Liebe Kinder, ob groß, ob klein, bitte dats jetzt bei den Temperaturen die Zunge nie an Gegenstände aus Metall halten, sonst geht's eink wie mir. Auch an euch Damen, man muss nicht immer alles in den Mund nehmen. Ah weh, mir geht's heit net so gut. Aber der Doktor hat gsagt, nach der Infusion bin ich gleich wieder auf die Füß. Na, habe die Ehre, das kann jetzt net passieren. Ich bekomme einen Achter Porter, bitteschön. Oh, wie's ausschaut, hab ich grad den letzten verkauft zuerscht. Meine Frau erschlägt mich, wenn ich heute das Regal nicht aufbaue. Oh mei ja, wenn das so is, schau her mal da. Da schau her. Hast zwei Vierer, dann is es aa e Achter. Sie sind meine Rettung, mein Herr. Dankeschön. Ja, man hilft, wo man helfen kann. So sind wir Bayern. Ja, du kommst nach Winterurlaub, den ersten Tag in die Arbeit, dann geht's schon. Ein gutes neues Jahr, ein gutes neues Jahr. Ja, von mir aus, wenn's weißt, du hinter 50 Luder, du hinter 50 Luder, dann geht's schon wieder weiter. Was hast du an Weihnachten gekriegt, was hast du als Christkindl gekriegt? Das interessiert doch mich net, was das Christkindl gebracht hat. Is ja sowieso grad alles übertrieben und gelogen. Jetzt wissen, was ich auf Weihnachten gekriegt hab. Nur eine gerissene Wampe. Au, au, au. So, da, nach getaner Arbeit muss man sich natürlich auch duschen. Das kann in Bayern schon mal so ausschauen. Boah, leck mich, was ist das kalt. Uhuhu.